7. Station. Veronika reicht Jesus das Schweißtuch. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich. Denn durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. Veronika sieht Jesu Leid und die Rohheit der Soldaten. Sie fragt nicht, was die Menschen denken. Mutig dringt sie durch die Menge, bietet dem Herrn das Schweißtuch dar, in das er sein Antlitz drückt. Aus der Reihe der teilnahmslosen Menschen tritt Veronika mit einem Schweißtuch vor dem Herrn. Dafür erhält sie das Bild des Meisters zurück. Es ist aber ein Bild des blutigen Leidens. So ist der Herr. Wenn wir ihm etwas schenken, lohnt er es vielmals zurück. Gott dankt den Menschen. Gott will auch durch mich den Menschen danken. Gott übersieht und überhört und übergeht keinen Dienst helfender Liebe. O Antlitz des Herrn Jesus, vom Schmerz entstellt, strahlend von göttlicher Herrlichkeit. Kyrie eleison. O heiliges Antlitz, als Siegel in jede Liebesstadt eingeprägt. Kyrie eleison. Bewegt uns das Leid des anderen? Sehen wir Christi zerschundenes Angesicht in unseren leidenden Schwestern und Brüdern? Herr Jesus, voll Güte hast du dein heiliges Angesicht im Schweißtuch der Veronika nachgebildet. Herr, du hast uns berufen, deinem Bilde ähnlich zu werden. Präge dein Bild tief in mich ein und zeige mir, wie schön und wichtig es ist, zu danken. Gekreuzigter Herr Jesus Christus, erbarme dich unser im Leben und im Tod. O gütiger Jesus, durchdringe das Innerste meiner Seele mit dem Andenken an deine Wunden. Schreibe und drücke selber in mein Herz und mache mein Gemüt ganz trunken von deinem Blut, damit ich dir allein lebe. Heilige Maria, Mutter Jesu, du elfenbeinerner Turm, die du die Würde eines jeden Menschen achtest, bitte für uns. Amen. Siebte Station. Jesus fällt zum zweiten Mal unter dem Kreuz. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich. Denn durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. Die Schwäche und die Schmerzen des Herrn nehmen immer mehr zu.
Er fehlt ein zweites Mal, schwerer und schmerzlicher als zuvor. Mit großer Anstrengung steht er auf, sein Opfer zu vollenden. Mensch sein heißt schwach sein. Ich bereue meine Sünden und falle wieder in dieselben zurück. Was der Mensch heute anbetet, kann er morgen schon wieder verleugnen. Wegen meiner vielen rückfälligen Sünden fehlt der Herr zum zweiten Mal. Der immer sich wiederholende Kampf in die Plage macht mich schnell müde und versagt. Das wusste der Herr, so wollte er auch dies durchmachen. Er hebt mich immer wieder auf. Was bliebe meiner Seele noch, wenn ich ihn nicht mehr hätte? Jesus von Nazareth, zur Schande der Menschen geworden, alle Geschöpfe zu adelen. Kyrie eleison. Jesus, Diener des Lebens, von den Menschen zermalmt, von Gott erhöht. Kyrie eleison. Wie oft fallen wir in die alten Sünden und Fehler. Wir haben keine Kraft und keine Ausdauer im Guten. Herr, bewahre mich vor mir selber, denn wenn du mir die Gnade gibst, bin ich zu allem fähig. Herr Jesus, im Übermaß der Schmerzen bist du ein zweites Mal für uns unter dem Kreuz zu Boden gesunken. Gekreuzigter Herr Jesus Christus, erbarme dich unser im Leben und im Tod. O gütiger Jesus, durchdringe das Innerste meiner Seele mit dem Andenken an deine Wunden. Schreibe und drücke selber in mein Herz und mache mein Gemüt ganz trunken von deinem Blut, damit ich dir allein lebe. Heilige Maria, Mutter Jesu, du Heil der Kranken, die du Trost schenkst, bitte für uns. Amen. Achte Station: Jesus begegnet den weinenden Frauen. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich, denn durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. Am Weg stehen Frauen, die den gequälten Herrn beweinen. Er aber denkt voll Mitleid an das Unheil, das über sie kommen wird. Bis jetzt hat der Herr nichts gesagt auf den Kreuzweg, weder eine Klage noch eine Frage. Er redet nicht von sich, von seinem Leiden. Seine Gedanken sind vielmehr bei uns.
Beim Anblick der weinenden Frauen löst das Schweigen. Weinet nicht über mich, weinet über euch, über eure Kinder. Jesus will nicht Mitleid, fromme Gefühle, schöne Worte. Es kommt auf die Tat an. Wir wollen über die Leiden des Volkes die Sünder und Sünde weinen. Die Sünde ist schuld an seinem Leiden. Für Jerusalem weint der Herr wegen der verschmähten Liebe und der verlorenen Gnaden. Herr Jesus, weise und barmherzig, Wahrheit, die zum Leben führt. Kyrie eleison. Herr Jesus, von Mitleid erfüllt, deine Gegenwart stillt in der Stunde der Prüfung unserer Trauer. Kyrie eleison. Wir sehen meist nur das äußere Leid und übersehen die tiefere Not, die von der Sünde kommt. Wir spüren nur den eigenen Schmerz und übersehen die Not den anderen. Herr Jesus, mitten im eigenen Leid hast du an all die kommende Not der Mütter und Kinder deines Volkes gedacht. Herr, muss es dich ruhen, mich erschaffen, erlöst zu haben und für mich das Blut vergossen zu haben? Was denkst du von mir? Bringe aus der Härte meines Herzens die Tränen der Reue hervor, dass ich meine Sünden beweine. Gekreuzigter Herr Jesus Christus, erbarme dich unser im Leben und im Tod. O gütiger Jesus, durchdringe das Innerste meiner Seele mit dem Andenken an deine Wunden. Schreibe und drücke selber in mein Herz und mache mein Gemüt ganz trunken von deinem Blut, damit ich dir allein lebe. Heilige Maria, Mutter Jesu, du getreue Jungfrau, die du Gottes Treue an uns Menschen weitergibst, bitte für uns. Amen. Neunte Station. Jesus fällt zum dritten Mal unter dem Kreuz. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich, denn durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. Der Herr ist zu Tode erschöpft und bricht zum dritten Mal unter der Last des Kreuzes zusammen. Doch er will das Werk vollenden, das der Vater ihm aufgetragen hat. So rafft er sich mit letzter Kraft noch einmal auf. Mit der Größe und Zahl meiner Sünden wächst das Leiden des Herrn. Er sieht die Sünden aller Menschen zu allen Zeiten.
an allen Orten und das Vielfache umsonst seines Blutvergießens. Als der Herr kam, nahmen ihn die Seinigen nicht auf, und es fand sich kein Platz in der Herberge. Viele Herzen blieben verschlossen gegenüber seiner Frohbotschaft. Gegen Jerusalem muss er die Klage und Anklage erheben. Du hast nicht gewollt. Wie gerne wäre der Herr hier liegen geblieben, um endlich einmal auszuruhen, aber sein drängendes Herz ließ ihm keine Ruhe. Die wahre Liebe will nicht Halt machen mitten auf dem Wege. Jesus will mich nicht als verloren aufgeben. Er unternimmt den letzten Versuch. Jesus Christus, du hast die Bitterkeit der Erde verkostet, um das Stöhnen des Schmerzes in Jubelgesang zu verwandeln. Kyrie eleison. Jesus Christus, der du dich im Fleisch erniedrigt hast, um die ganze Schöpfung zu adeln. Christe eleison. Auch wir sind noch nicht am Ziel. Wir sind unterwegs, oft einsam und verlassen. Die Stunde, da alles umsonst scheint und uns der letzte Mut verlässt, kann auch für uns kommen. Herr, ich danke dir, dass du nicht irre geworden bist an meiner bisherigen Untreue. Sei wegen deines heiligen Blutes barmherzig zu allen Menschen, auch zu jenen, die die Finsternis mehr lieben als das Licht. Herr Jesus, du bist ein drittes Mal unter der Last unserer Sünden zu Boden gestürzt und hast dich wieder aufgerafft. Gekreuzigter Herr Jesus Christus, erbarme dich unser im Leben und im Tod. O gütiger Jesus, durchdringe das Innerste meiner Seele mit dem Andenken an deine Wunden. Schreibe und drücke selber in meinem Herz und mache mein Gemüt ganz trunken voll deinem Blut, damit ich dir allein lebe. Heilige Maria, Mutter Jesu, du Morgenstern, die du Licht für uns sein willst, bitte für uns. Amen. Zehnte Station: Jesus wird seiner Kleider beraubt. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich, denn durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. Zu Tod ermattet ist der Herr auf den Kalvarienberg angekommen. Die Soldaten reißen ihm vor allem Volk die Kleider vom Leib und die Wunden der Geißelung beginnen von neuem zu bluten.
Bei der Menschwerdung hat der Herr das Kleid der Herrlichkeit, das ihm der Vater von Ewigkeit her gegeben, abgelegt und hat Knechtsgestalt angenommen. Jetzt gibt er das Gewand noch her, das ihm die eigene Mutter gewoben. So gab er alles, was er vom Vater und von der Mutter hatte, sein ganzes Erbteil, um uns damit auszustatten, das hochzeitliche Gewand der Gnade. Er hat alles gegeben, er darf auch alles fordern. Eine Liebe aus allen Kräften, aus ganzer Seele und aus ganzem ungeteiltem Herzen. Der Herr mag keine geteilten Herzen. Jesus, heiliger Leib, noch immer geschändet in deinen lebendigen Gliedern. Kyrie eleison. Jesus, aus Liebe aufgeopferter Leib, noch immer getrennt in deinen Gliedern. Kyrie eleison. Wie oft missachten und verachten wir den anderen. Wir stellen ihn bloß und lassen nichts Gutes an ihm. Herr Jesus, du hast auch die letzte Schmach des Verbrechertodes für uns tragen wollen. Herr, deine Wunden bluten aufs Neue. Durch deine Wunden werden wir geheilt. Hilf mir, dich endlich so zu lieben, wie du geliebt zu werden verdienst. Gekreuzigter Herr Jesus Christus, erbarme dich unser im Leben und im Tod. O gütiger Jesus, durchdringe das Innerste meiner Seele mit dem Andenken an deine Wunden. Schreibe und drücke selber in mein Herz und mache mein Gemüt ganz trunken von deinem Blut, damit ich dir allein lebe. Heilige Maria, Mutter Jesu, du mächtige Jungfrau, die du die Schwachen stärkst, bitte für uns. Amen.